would like to invite Madam Avarin Yongan. She is the representative of Kashmiri Swiss Association. Floor is yours, Madam. Danke, Herr Kashmiri. Meine Damen und Herren, guten Tag miteinander. Ich danke Ihnen, dass Sie mich an diese Konferenz eingeladen haben. Die Einladung bietet mir eine gute Gelegenheit, um über ein wichtiges und mir am Herzen liegendes Thema zu sprechen. Ein spezieller Dank geht an Herrn Kashmiri. Unter seiner Führung haben wir uns mit der Allianz zusammengeschlossen. Dank diesem Zusammenschluss sind wir imstande, diese Konferenz für wichtige Probleme, den Terrorismus und seine schrecklichen Folgen für das betroffene Gebiet zu organisieren. Diese Gebiete sind der Lebensraum eines Drittels der Weltbevölkerung. Ich glaube, wir sind dank der Allianz nun imstande, weiterführende Seminare und Konferenzen zu organisieren. Diese sollen einer friedlichen Entschlossenheit dienen. Meine Hoffnung besteht weiter darin, dass wir auch Demonstrationen in verschiedenen europäischen Hauptsitzen abhalten können, damit wir der Welt über das Elend der Menschen erzählen können. Ich bin keine Expertin für den Terrorismus und seinen Einfluss im südasiatischen Gebiet. Jedoch bin ich hier, weil unsere Organisation Kashmiri Swiss Association der konstituierende Teil dieser Allianz ist. Die Kashmiri Swiss Association ist eine Sozialfürsorgeorganisation, die die Kultur von Kaschmir fördert. Sie hilft Menschen aus Kaschmir stammen, die aus Kaschmir stammen. Sie gibt diesen Menschen Raum und Zeit, um sich in die schweizerische Gesellschaft zu integrieren. Wir halten Sitzungen ab, organisieren Debatten und Diskussionen über verschiedene Themen und Fragen. Wir tun unser Bestes, um das Vertrauen zwischen den Mitgliedern und der Schweizer Gemeinden zu aufbauen. Herr Generalsekretär, ich habe keine persönliche Erfahrung oder viele Kenntnisse bezüglich Terrororganisationen. Aber ich habe viele Artikel und Bücher gelesen über den Terrorismus und dessen Organisationen. Welche Organisationen, die von Amerika und UNO wurden als Terrororganisationen bekannt gegeben? Zum Beispiel Al-Qaida und ISIS vom Nahen Osten, hauptsächlich von Syrien und Irak, die Taliban in Afghanistan, Lashkar-e-Taiba von Pakistan und noch mehrere andere. Diese Terrororganisationen haben riesige Mittel und sind in der Lage, große Anzahl von Menschen zu mobilisieren, die glauben, die Staaten unterstützen sie. Die Ideologie ist immer dieselbe. Doch die wichtigste Frage für mich ist heute, wie können wir diese Terrororganisationen bekämpfen? Ich glaube, die guten Empfehlungen dieser Konferenz von heute werden der Weltgemeinschaft helfen, wirksame Maßnahmen gegen diejenigen, die den Weltfrieden zerstören wollen, zu ergreifen. Nun möchte ich mich nochmals bedanken für diese Zeit und diese Gelegenheit, die Sie mir gegeben haben. Danke vielmals.